Einen wunderschönen guten Tag. Hier ist wieder eure Automoni. Mit dem Tom heute wieder dabei. Er hat schon mal das Feuer gemacht, das ist ganz gut. Haben wir viel Zeit und Arbeit gespart, also ich zumindest. Ja, und heute gibt es mal was richtig aus der Eisenpfanne. Und ihr seid live dabei. Nicht live, aber ihr seid im Video dabei, meine ich. Schön, wenn das Holz nicht mehr so nass ist, gell? So, mit dem Kaffee haben wir das so gelöst. Ich hoffe, das verbrennt nicht, das Plastik da oben. Es wäre schade. Ne? Jetzt gibt es erst Kaffee und dann gibt es Tee. Herzlichen Glückwunsch. So, liebe Leute, heute will ich mal die Eisenpfanne richtig einbrennen. Und dazu braucht man Kartoffeln und Schale vor allem und Schweineschmalz. Und um richtig gut einzubrennen, wird das Ding heute mal richtig ins Feuer gehievt, dass es eine schöne Patina gibt. Alles klar? So, jetzt werde ich die Pfanne ins Feuer machen. Ja, das ist normal. Und dann habe ich aber jetzt gesagt, es gibt noch einfachere. Mit Schweineschmalz schön hier. Du willst vorne erst einbrennen? Ja, also ja, ganz gänzlich ein bisschen mehr halt. Ne? So, und wenn die Pfanne dann richtig heiß ist, dann kommen noch die Kartoffelschale hinzu. Das habe ich heute gemacht mit der Pfanne, wo wir ein Ding waren. Was das nicht mehr rausgeht. Ja, ja. Da gibt es auch so eine Patina mit der Zeit. Ne? Das ist, Ich gebe es nicht wieder, was es ist. Nein, ich mache jetzt so eine Art Patina drauf. Nicht? Und die Pfanne wird halt dann auch nicht mehr gewaschen, die wird nur noch ausgerieben. Ja, das hat meine Mutter immer Genau. So, ab und zu mal umrühren. Ja, weißt. Und die Pfanne kann ruhig mal ein bisschen stehen, ein wenig erkaltet, und dann machen wir den gleichen Vorgang nochmal. So, jetzt gemacht. So, den Vorgang wird jetzt einfach nochmal wiederholt und dann müsste es fertig sein. Ich habe auch noch eins dabei. So, jetzt haben wir die Pfanne richtig eingebrannt und jetzt müsste eigentlich eine gute Patina drin sein. Und das Zeug kippen wir jetzt einfach ins Feuer. Boah! Wow! Und hiermit ist die Pfanne eingebrannt. Deckt mich fett. Kann man sagen, du. Hä? Genommen, ne? Hab hier zwei Bohrungen gemacht, ne? Das ist einmal unten Schaltwagen, allerdings, ne? Unten Messer und oben Messer. Und hab da Gewinnstänge nie gemacht. Jetzt bohrst du die hoch, ne? Und dann drehst du die einfach
die Position, dass man los ab, das ist der Endanschlag, ja. Los Ufer, das passiert gar nichts mehr. Und da habe ich halt eben 2 Positionen, ne? Das war aber ja Wahnsinn, das war ja eigentlich wurscht. Egal. Ach so, Jeder so ein Flexmann oder so. jeder von uns ist normal. Einfach sehen, was man hat. Das ist aber auch seine Möglichkeit. Egal wie es wärmer ist. Ja. Ja. 20 Bier. Ja, da kann man richtig. Dann mache ich Rita heißt Golding. Weil, wenn man sie hat, ne? Das ist euch erst, das ist immer teuer, 1500 Kilometer. Jetzt war ich noch auf 2 Stoßdämpfer. War hinten der Stoßdämpfer und so. Über 2000 Euro ist Geld. Aber, und das war nicht der Fahrer. Selbst alle Kiste, die wir momentan fahren, das ist nicht so. Aber wo flach? Das muss regnen. Das muss regnen. So Wahnsinn. So, jetzt will jemand wissen, hä, wahrscheinlich. Sagt sich einer. Was hast du gelernt? Auch was so wie zum Werkzeugmacher, ne? Ja? Ne. Setzen Sie sich so Rucksackschenkel oder? Hosen. So, ich sehe. Oh, das ist aber fein. Gell? Noch Creme fraiche dazu. Die ganzen Fahrradlämpel sind alles jetzt voll. 1000 Mal heller bitte. Ja, ich schau mal, ich weiß. Das war jetzt sehr schwer, aber. Ja, hey, das war ja. Früher habe ich ja, das heißt vor 2 Jahren habe ich im Lidl. Im Norma habe ich Taschenlampe gekauft. Das war jetzt immer das Geld, normal, das ist. Aber das A-Macht ist halt wirklich helfen. Also ich denke, das gönne ich mir mal was richtig Gutes. Ne? Ich habe Glück, die eBay Maglite, ne? Ja. Die größte Maglite gebucht, ne? Kauft. Die Maglite geht in den Arsch. Das 300, 200 Euro genau kostet das, ne? Habe ich das Ding gekauft, ne? Ja, das Ganze ist dann, ja. Die Zange ist halt auch amtlich, ne? Ja, ja, das ist halt etwas rechts. Da kannst du echt. Die kostet glaube ich 100 Euro. Der kostet mehr, ja, ja. Also ich habe zahlt 155. Da habe ich noch Rabatt gekriegt, gell? Schön. So, und jetzt gibt es hier das Essen. Hier Steaks mit Gemüse, Bratkartoffeln nach Buschkrafter Art. Und das lassen wir uns jetzt schmecken. So, hab viel zu viel Zeug mitgebracht. Aber so schnell kann man sich verkalkulieren. Und das lasse ich mir jetzt schmecken. So.
Ja, verdammt schön. So, jetzt ist es schon dunkel geworden und frisch. Ja, es war mal wieder eine Mordsaktion mit der Zubereitung. Das war jetzt richtige Arbeit auf jeden Fall. Ja, jetzt kommen einige Videos nach dem anderen. Habe mich ein bisschen motiviert dazu. Ne? Jetzt gucken wir mal, wann ich das Video hochlade. Ansonsten wisst ihr Bescheid. Abonniere und kein Video verpasse oder nicht abonniere, aber dafür ein Like. Ne? In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Ciao.